Heute haben wir mal so richtig alte Bundeswehrstiefel am Start. Und zwar machen wir da einmal komplett eine neue Sohle und hinten das Fersenleder einmal komplett neu. Wie ich das Ganze macht, das zeige ich euch jetzt. Und jetzt sind auch diese 30 Jahre alten Bundeswehrstiefel endlich better than before. Mit der neuen Vibram-Sohle halten diese Stiefel mindestens noch einmal so lange. Die Ferse wurden ordentlich schön ausgepolstert und beledert. Habt ihr auch so altes Schuhwerk zu Hause, was man einfach nicht umbringt? Schreibt es gerne in die Kommentare unten rein. Euer Schuhbur!